Ja, die was jetzt mal schnell. So. Jetzt hoffen mer, dass ganz schnell ein Zug kommt. Yep. Heiliger Hammer Archie. Ui. Wart mal. Ja, ja, ei, ei, ei. Ich pass eh auf. Hui! Das merkt sie sich. Na, das wird zu eng. Ja. Geht schon. So. Noch. Bum, bum, bum. Bum. Feuerwand aber nicht so, das ist ja für den Arsch. Okay, irgendwas hat mich gehauen, aber. So, nein, ich muss noch mal Zug wechseln. Ui! Ach, bist du, das war knapp. Hey! Das war knapp. Ui, das endet meistens nicht gut. Fuck! Gehört das so? Ah, ja. Voll. Ja. Das geht sich schon. Oh, der kommt doch schneller. Fährt er da jetzt? Den können wir. Wie oft bist du schon gestorben? Ja? Einmal. Gut, Kleiner, wirklich gut. Und wenn du noch mehr Ärger kriegen kannst, melde dich. Wir sind in der Nähe ein Dorf. Ja, passt ja. Da hat gerade ein Kind geschrien. Pfiffen, ich hab einen Hunger. Willst du eins? Holst du jedes Mal was zum Fressen und ich hab einen Hunger. Willst du eins? Eben, Leertaste. Noch. Nicht zu fruchtig. Aber. Hoffe ich. Ich bin immer so fruchtig. Ja, ja, passt. Ist okay. Das ist nicht vom Kühlschrank, oder? Das ist ein Joghurt. Nein. Von der Kuh. Die Beeren sind aus der Fabrik. Auf der Tastatur geschlagen, es tut mir leid. Das war nicht drauf gesperrt, gell? Sind da Sachen drin? Da ist alles drin. Passt. Weißt du, so Obst und sowas, was noch nie einen Funken Natur gesehen hat, also ich glaub, du würdest sterben. Glaub ich auch. Ja, ich mein, bin ich deiner Meinung, ja. Glaub ich. Ui! 11 von 10 Ärzten empfehlen, dass man sich von Beeren fernhalten soll. Ja, ey, Beeren, die sind gefährlich. Und die Frauen umgehen. Ja, die Mission kenne ich. Kannst du die Mission noch erinnern? Ja, kannst du die Mission, Alter, Vater! Kannst du aussuchen, Parkhaus oder das da? Das da. Ganz eindeutig das da. Zugangsstraße. Sollten da nicht Kiewer sein, die mir schön Arsch reinschießen? Vielleicht doch Parkhaus. Funk läuft über. Meine Scheiße qualmt über. Geht's eh? Mhm. Alles, was da fehlt, hab ich gerade auf 1,6 im Maul gehabt. Also nein, es geht nicht. Nicht fragen. Ich hab's geschafft. Jetzt hab ich kurz ein Herz gehabt. Oh Gott! Was ist denn da so lustig, ja? Was ist da so lustig? Geht's, eh? Schaut nämlich net so aus. Ich glaub, Joghurt in der Lobung ist ungesund. Sie wird auch 11 von 10 Ärzten sagen. Ich will nur sagen, leider rinnt's net. Ich will gar net wissen, was bei dir rinnt und was net rinnt. Weil sonst war mir nämlich das Joghurt bei der Nase wieder rausgenommen. Fuck! Was soll ich denn jetzt wieder machen? Oh, da hinten. Da hinten war rote Tier. Eben. Den nehme ich. Irgendwas jagt mich. Das ganze Spiel schon. Predator. Voll deppert. Da ist rot. Da ist rot, da sollen wir balancieren, los! Safe. Mach weiter, bevor ich noch ansteh. Upsi, los. Parkhaus. Und dein ganze Brille ist voller Joghurt. Komisch. Ja. Uah! Das Geräusch ist. Uah! Ach du Scheiße, hoffentlich fahrt der ins Parkhaus und ich muss nimmer spielen. Ich muss jetzt dei Westen mit meiner Brünn putzen. Kann nicht jede Brünn. Gut, der ist auch aufgefahren. Ah, hast du schon F9? Das war nicht gut. Nein, das war leichter Schnee. Ah, ihr seht so, ui, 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 jetzt ruckelt's. Ja. Dann sollte man sowas zwischen zwei Szenen machen. Machst du das wie auf der Rolltreppen, gell? Fließend? Nein, auf die Füße stehen. Das war das Geilste überhaupt damals. Ich keine Ahnung, was du meinst, aber egal. In Prag, wo soll ich miteinander auf der Rolltreppen gestanden sein? Auf die Füße gestanden, weil ihnen schwindlig wird. Na guck mal, die Rolltreppen in Prag, die waren keine Chance. Unabhängig davon war es ein bissel seltsam. Und vor allem in Prag, bitte, da ist mir nicht gut gegangen, ja. Ja, das nicht. Ah! Willst du, dass ich das im Let's Play erkläre? Wir haben schon im Detail erzählt, wie immer, dass du gut spielen musst. Wurscht, ich glaub, das in Prag war kritiker. Also Sperren war nicht dabei, aber siehst, das Beispiel war schön. Ja. Das ist nicht gut. Wollte grad sagen, gibt's Alternativen? So nicht. Alter Vater! Na, was glaubst denn du? Ich hab nicht geglaubt, dass du. Das ist mir jetzt nicht alles an. Du kannst so glauben, dass die im Flug noch umbringen. Jetzt gut. Du Wichser! Fuck! Schmolz, Alter. Oh, nein, die schießen schon! Wo ist denn der jetzt geflogen? Bruder! Am Boden! Du hast deine Orange getötet! Such's! Nein, sie hat mich getötet! Bist du hin, Alter? Wow! Da ist, glaub ich, die Flugseiten aufgeflogen. Da ist meine Orange. Orange. Das muss man mit dem Headset zugleichen, ja. Nein, das denkst du noch mehr Scheiße. Neben dir steht einer. Ja. Wo? Auf der Seite. Hast du instinktiv auf den anderen geschaut? Okay, jetzt nicht! Nein. Ich hab Shift gedrückt. Ist grad schwindlig, warte. An der Stelle, dass mir das gut geht, da renn ich hinten nicht rein. Scheiß drauf! Fast ins Gfress. Überleb's! Überleb's! Nix. Bleib gleich unten. Ja. Okay. Wo? Ich hab gemeint, dass dem ersten, der oben auf der oberen Etage steht, eine wichsen kannst, seine Waffen nehmen und den anderen zwei die Birn so wegblasen, dass sie nicht einmal mehr wissen, dass du denen eine wichst. Ach so, okay, das kann ich auch machen. Der war sauber zum Beispiel. Ja. Der hat's jetzt drauf gehabt. Oh, ein Tank. Ist noch lange nicht gespielt. Das war geil gewesen. Gleich in die Tür rein, ja. Ja, das Einkaufszentrum ist nur noch ein paar Blocks von hier. So, ich glaub, wenn's dort war. Oh, ja. Mama, hey, ja, Hammer.